willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Das ist der dritte und letzte Teil, wo ich euch unser Dorf Sniffonien zeige. Dann kommen ganz normale Videos, wo ich mit meinen Freunden Minecraft spiele. Und dann geht's jetzt auch schon los. In dieser Folge gucken wir uns den Untergrund an. Hier unten geht's direkt los, und zwar hier wohnt unser Schnüffler Schnuffi. Wir haben hier so ein bisschen die beiden, so die Lush Cave und das andere hier unten nachgebaut. Auch mit den Clawberries und mit den Spikes hier. Ich weiß nicht, wie die heißen. Oh, der Schnüffler hat ein Seed aus dem Boden geholt. Danke, Schnüffler. Dann geht es hier unten direkt weiter, und zwar hier ist unser Villager Breeder und irgendjemand hat die Jobstations geklaut. Dann geht es hier direkt weiter. Ich habe es euch ja schon im zweiten Part gesagt. Und zwar, kommt euch das bekannt vor? Diese kleine Röhre hier führt direkt von der Mitte hier raus. Hier gibt es 4 Wege, die man gehen kann. Und zwar einmal da, wo wir gerade hergekommen sind, vom Villager Breeder. Dann gibt es hier auch noch eine kleine Bienenfarm. Und diese Biene hat anscheinend kein Zuhause, die Arme. Und hier ist dann der Villager Trading Hall mit Franz, dem... Keine Ahnung, wie Jobs heißen. Das hier ist dann auch der Franzi und der Fred. Das ist der Günther. Wir haben die auch alle voll gemaxt, also voll getradet. Das hier ist der Rudi. Den haben wir erst vor kurzem hochgetradet. Dann ist hier auch noch der Elni. Ich bereue es, dich hochgelevelt zu haben. Dann gibt es hier noch Lilly. Mit der Lederrüstung. Dich bereue ich auch hochgelevelt zu haben. Dann sind hier auch noch Herbert, der Behutsamkeit 1 verkauft. Und Peter, der Dornen 3 verkauft. Und Verbrennung. Nee, Herbert verkauft kein zweites Buch. Und dann ist hier auch noch Klatzi. Wie wir auf den Namen gekommen sind. Klatze. Und das ist auch alles, was es hier in der Mitte hier zu bieten gibt. Und wenn man hier runter geht, gibt es einmal hier eine kleine Mine. Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, ich sehe sogar das Ende. Das wird jetzt wahrscheinlich 2 Minuten dauern, bis ich da hinten bin und wieder zurück. Wenn es ein bisschen langweilig wird, könnt ihr auch einfach skippen, bis ich wieder da hinten bin. Wir sind sogar fast da, Leute. Ich spreche hier gerade wahrscheinlich mit niemandem, weil wahrscheinlich jeder hier skippen wird. So. Und wir sind jetzt angekommen in unserer Mine. Warum habt ihr nicht einfach die Mine da hinten gebaut? Keine Ahnung. Ich habe einfach nur mitgeholfen. Keine Ahnung, warum hier hinten erst die Mine ist, wo man gefühlt 2 Minuten lang fahren muss.
Ich wünschte, ich wäre auf der Seite gefahren. Auf dieser Seite liegen überall Steine rum. Und weil ich absolut keinen Bock habe, das mit mir mitzuschleppen, schmeiße ich das jetzt von Bord. Das andere Minecart ist sogar schon da. Genauso wie ich. Und dann ist hier der absolut geilste Weg, nach oben zu kommen. Bubble Elevator, einfach so geil. Dann gibt's hier noch... Dann gibt's hier noch eine kleine Mine, die wir gebaut haben. Hier kann man mit dem Minecart rumfahren und hier gibt es auch Erze und man kann mit den Hebeln die Wege ändern. Es macht hier unten vor allem Spaß, wenn man mit jemandem irgendwie fangen oder so spielt. Wenn der direkt hinter euch ist, einfach Hebel umhebeln und dann ist er schon nicht mehr auf deiner Spur. Einfach so lustig mit diesen Hebeln. Es macht mega Spaß, hier mit dem Minecart rumzufahren und die ganze Zeit irgendwie halt in Seek oder so zu spielen. Oder keine Ahnung, was man hier unten spielen kann. So, das war's dann hier mit dem Minecart-Gefahre. Und hier ist unsere selbstgebaute Arena. Mit Eisentüren. Und diese Tür funktioniert nicht. Hier ist so ein kleiner Code, den man entschlüsseln muss. Ich weiß aber, welcher Knopf es ist. Dann kann man hier hoch und seinen Respawn-Point setzen. Und hier unten das hier ist der Kampfbereich 2. Entweder das oder das ist der Schildraum. Lass uns einfach mal ganz schnell weitergehen. Dann ist hier der Thron. Das hier habe ich gebaut, weil ich habe eine richtig coole Idee gehabt für ein Haus und sah nicht so cool aus. Und ich habe dafür diese 2 Materialien hier gebraucht und dann habe ich mir gedacht, das benutze ich mal sinnvoll und habe dann hier unten was gebaut. Dann habe ich hier so ein kleines Wanddesign halt gebaut. Und wenn man hier weiter nach unten geht, ist hier nichts. Da sollte meine Farm hin. Und hier ist nichts. Und hier habe ich mal für TAF gemeint. Und hier ist dann ein ganz großes Nichts. Und dann hier hinten, hier haben wir für Diamanten gesucht. Hier auch. Ich habe hier unten beim Deep Slate Level echt Angst. Dann haben wir hier was mit Skype versucht. Und ich gehe hier mal ganz schnell wieder weg. Ich habe gar keinen Bock, dass ich von einem Zombie oder so angegriffen werde. Warum Zombie? Ich wollte sagen, dass ich von einem Warden angegriffen werde, aber wir haben dieses Skalk hier selber gemacht. Da unten. Also kann da kein Warden spawnen. Und das war's. Das war's, glaub, mit dem Untergrund. Ja, das war's. Und wenn euch das Video gefallen hat,
dann lasst gerne einen Daumen nach oben da. Das war's heute mit dem Video und sag euch tschüss.